Hi, mein Name ist Mario und in diesem Video möchte ich euch zeigen, wie man einen Ofen richtig anzündet. Und zwar unten lege ich erstmal ein paar etwas kleinere Stücke rein. Die nächste Etage etwas größere Stücke. Obendrauf lege ich etwas Anzündholz. Natürlich muss man das Holz der Größe des Kamins ein bisschen anpassen, um zu sehen, wie man hinkommt, ist klar. Außerdem sollte man darauf achten, dass das Holz, dass die Restfeuchte im Holz passt. Dafür habe ich hier so ein Messgerät. Ich habe das vorhin schon mal geprüft, damit ich mich hier nicht lächerlich mache. 15%. Man muss in jedem Fall unter 20% bleiben. Ansonsten gibt es Ärger mit dem Schornsteinfeger. Dann habe ich hier Öko-Anzünder. Den schiebe ich hier rein. Luftzufuhr auf volle Pulle. Dann zünde ich das einfach an. Hier habe ich so einen Stock zwischen gemacht, weil die Scheibe hoch und runter fährt. Und also automatisch, ist ja vom Gesetzgeber vorgegeben. Die nehme ich jetzt, schiebe den weiter rein, lege das Holz hier einfach mit dazwischen. Und dann war es das schon. So kann das Feuer schön von oben nach unten abbrennen. Schon 5 Minuten später kann man sehen, wie das Feuer schön ruhig abbrennt. Zudem sollte man immer darauf achten, dass man die Scheite nie mit der Rinde zum Anzünder legt, weil die Rinde natürlich ein natürlicher Schutz für das Holz ist. So lasse ich jetzt das Holz in Ruhe abbrennen und sobald unten nur noch ein Glutnest ist, werde ich dann das erstmal nachlegen und die Luftzufuhr verringern. Hier ist es so, dass wir noch eine separate Luftzufuhr aus dem Keller haben. Das hilft ungemein. Und in dem nächsten Video möchte ich euch zeigen, wie wir mit Hilfe von diesem Kamin unsere Gaskosten drastisch bzw. teilweise zu 100% reduziert haben.